Ganz kurz zum Thema Motorsound des Audi SQ5 3.0 TFSI Quattro. Und da ist TFSI ganz wichtig, denn der Vorgänger war ja noch ein TDI, also ein Dieselmotor. Jetzt ist ein Benziner hier an Bord, und zwar der V6 TFSI, den wir schon aus dem Audi S4 und S5 kennen. Und wer jetzt denkt, oje, oje, bei so einem großen Fahrzeug ein Benziner, das ist ja ineffizient. Auch der Diesel kommt wieder, aber das dauert noch. Nächstes Jahr kommt dann auch wieder der altbekannte SQ5 TDI. Aber jetzt müssen wir erstmal mit dem TFSI Vorlieb nehmen. Und da wollen wir uns mal einen Auspuffsound anhören. Wobei erstmal anschauen eigentlich. Und wie ihr wahrscheinlich schon gemerkt habt oder auch wisst, hier gibt es keinen Auspuff mehr. Also natürlich gibt es einen, aber der ist hier unten und zeigt nach unten raus. Zur neuen Designsprache von Audi passt das laut Designer nicht mehr. Die haben also keine sichtbaren Auspuff-Endrohre mehr. Naja, hoffen wir mal, dass er noch nach was klingt. Also, auf geht's. Reinhören.